Chillt, die ist 12, Mann. Erste hochdeutsche Reaction, Digga. Mein größtes Ziel, Real Talk, mal als Clip hier drin zu sein. Hä, ist es hier gerade ein Aprilscherz? April, April. Und was machst du da oben? Das Haus zahlt sich nicht von alleine. Heute ist schon wieder soweit. Heute hat mir Luca zusätzlich noch neue TikToks zukommen lassen. Das heißt, auch heute schauen wir wieder, was unsere Nachwuchstalente auf TikTok so dagelassen Das ist genau mein Ding. Haben. Hoffentlich ist auch was für Nico dabei. Das ist geil, das ist sehr, sehr geil. Ich bin sehr gespannt, was für Talente wir dabei haben. Und ich würde sagen, wir fangen direkt an mit dem ersten TikTok. Let's go. Okay. Was auch immer das für ein Tier gewesen sein soll, dem Ich will keine Geier im Chat sehen. Ihr seid alles Geier im Chat. Geht's noch gut. Ist ja eindeutig, dass Dano das Kuscheltier mit der Pfanne absolut weggejietet wurde. Okay. Hallo. Digga, nur Geier, Digga. Wenn das jetzt ein Mann ist, dann raste ich aus. Ohio, Onee-chan. Oh! Ja, klar. Oh, Mann. Shit, nicht schon wieder. Bruder, was ist es für ein Trend auf TikTok? Ist es überhaupt ein Trend? Ich habe keine Ahnung. Als ob man da nochmal drauf reinfällt. Als ob Nico ein zweites Mal drauf reinfallen würde, oder? Ah, um Gottes Willen, ist es geil. Aber sagt ehrlich, Chat, alle, ihr seid alle Geier, ich weiß. Zum Glück bleibt Carsten stabil. Oh, nee. Ohio, Onee-chan. Ach du heilige Makrele. Hat gerade Ach du heilige Makrele. Um die 35 Jahre alt sein. Noch irgendjemand Hunger bekommen bei dem Clip? Mein RTL! Leute, ich kann selber nicht glauben. Was ist das für eine Schürze? Mit dem aktiven Spritzer. Was heute passiert. Und zwar habe ich eine Kooperation mit Just Spices und mit Simon Unge zu seiner neuen Gewürzmischung. Wir haben heute dabei Aber das gibt es hier in der Schweiz nicht. Diese scheiß Gewürzmischung. Ich hätte Bock auf diese Gewürzmischung. Gibt's hier in der Schweiz nicht. Zum Kotzen. Eine rote Paprika, Doch, im Globus. Ah, perfekt. Zwei kleine Karotten, zwei Frühlingszwiebeln, ein Esslöffel Sonnenblumenöl, 150 Gramm Langkornreis, ein Esslöffel Sojasauce, 500 Milliliter Wasser, 100 Gramm Erbsen tiefgekühlt und natürlich Pilze! Was darf nicht fehlen? Der klassische Kaffeewurf. Das Ganze lässt sich einfach schnell und lecker kochen und das zeige ich euch heute in nur 60 Sekunden. Wir bereiten das Ganze heute natürlich, wie Simon es selber machen würde. Wir bereiten es vegan zu. Alternativ könnte man aber auch ergänzen mit Huhn, Rind, Ente, Lamm, Schwein oder Delfin. Da ich noch alles schneiden muss und nur 60 Sekunden habe, schnipse ich jetzt einmal und alles sollte fertig sein. Der klaut mir den scheiß Okay Leute, wir sind jetzt durch. Das Ganze hat circa 25 Minuten gedauert. Ich habe richtig Bock, das zu essen. Das fertige Produkt sieht so aus. Verdammte Scheiße! Falls ihr auch Bock habt, das jetzt selber zu kochen, checkt folgende Supermärkte ab. Rewe, Globus, Hit. Globus? Was? Hä? Aber in der Schweiz ist es gar nicht das gleiche Logo. Dole Teegut und für alle Nordlichter Butni. So ein geiles Produkt. Simon, du bist der Beste. Mein RTL! G steht für gönnen und V steht für Oh, Digga. Oh. Ich hab's geschafft! Lazzo, wir sind drin! Bruder, wir haben's geschafft, Alter. Und das Beste ist, Bro, die weiß doch gar nicht, dass sie nächste Woche in meinem mittelscheitigen Stream dabei sein wird. Mal lange verstehen. Und jetzt kommt mir ja nicht in den Kommentar mit: Oha, chill, Bro, die ist erst 17. Ich hab grad selber nachgeguckt, ist alles legit, die ist 12. Everything's alright. Dear future husband. Luca, du bist der größte Keck, den ich kenne. Wirklich, das ist die größte Lüge ever. Falls ich hier irgendeinen Luca gerade befinden sollte, fühl dich nicht angesprochen. Ich mein den Luca. Und Nein, ich heiße Maelo. Nie. Es wird nie ein TikTok geben mit meinem Namen. Niemand kennt den Namen. Ich weiß ganz genau, du hast es gesendet mit dem Hintergedanken, Maschallah, bei mir läuft. Bruder, ich sag dir eine Sache, bei dir läuft nicht. Bruder, schau mal in den Spiegel. Da siehst du, bei wem nicht läuft. Ich bin seit kurzem wieder Single und eigentlich war das von Anfang an klar, Chat. Weil unsere Sternzeichen nicht zusammengepasst haben. Oh. Ich bin nämlich Krebs und er halt ein Huren. Wow. Wenn er oder sie es davon abhängig macht, was für ein Sternzeichen du hast, ob ihr zusammenpasst oder nicht, dann gebe ich euch da draußen jetzt einen Tipp. Rennt! Ich habe meinen Sohn Maelo genannt. Ach so, das bist ja du. Micha. Bruder, wenn du dieses Video siehst, sag einfach Maschallah, der Hübsche. Oha! Wo gibt's die Brille? Die brauche ich auch. Und an der Stelle bin ich mal wieder komplett raus. Macht dir gerade jemand Auge? Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Falls ihr meinen Kanal Unsympathisch TV noch nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt auf kostenfreier Ehrenbruderbasis ein Abonnement. Ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder, wenn es wieder heißt. When you try your best, but you don't succeed. Baba Video. When you try your best, but you don't succeed.